Hahahaha Der Knuller, Schlipf, Schlawiner, schön, dass es ihn gibt. Der Thomas, ja, das ist ein geiler Junge. Weltmeister in Rio, dann von Jogi abserviert. Und mit dem Onnen Kovac hat es auf dem funktioniert. Na toll, nur Ersatzspieler. Der Thomas war frustriert, doch jetzt ist ihm das Latte und der Flick läuft wie gespielt. Das Lied hier ist für Thomas Müller, der coolste Körperklaus, der je bei Bayern war. Solche Typen sind einfach der Puller. Vom Lederhosen-Messi sagt jeder, oh la la. Ja, servus, das war mein Thomas Müller-Song und wenn man Wumms abonnieren will, dann... Dann musst du da drücken, ich hab schon Wumms-Abo. Ja, riesig, Jossi und lieb und teuer Manuel Neuer, servus. Und ich hatte noch ein paar tolle Wumms-Songs von Dennis und Jesko und noch was geiles von Funk. Und das waren die Käsefüers vom Neuer. Für's euch!